Nein, jetzt funktioniert meine Karte schon wieder nicht. Hey, grad der Bank anrufen, Mann. Wow, wieso ist die Musik so laut? Nein, zum 300. Mal. Ich will keinen Rückruf, ich will jetzt telefonieren. Es sind 15, oh, es läutet, es läutet, es läutet. Ah, der hat lang genug gewartet. Joggen von der Bank sowieso, grüezi wohl. Wie darf ich Ihnen behilflich sein? Ja, grüezi wohl, meine Karte hat wieder irgendein Problem. Ich glaube, sie ist einfach gesperrt worden. Kann ich da bitte mal eine neue bekommen oder so? Ach, Herr Lister, das ist gar kein Problem. Ich bräuchte einfach Ihre Vertragsnummer und ich würde Ihnen noch schnell ein paar Fragen stellen zur Sicherstellung, dass Sie das wirklich sind. Hä? Entschuldigung, schnell, wo finde ich die genau nochmal? Ich komme mir vor wie 80, Gopfertami. Ja, super funktioniert mit der Vertragsnummer. Jetzt muss ich Ihnen noch schnell zwei, drei Fragen stellen. Sind Sie bevollmächtigt für das Konto? Nächste Frage wäre, wie viel Geld auf Ihrem Konto ist. Herr Lisser, sind Sie noch da? Hallo? Wie viel Geld ich auf dem Konto habe? Muss ich das Ihnen sagen? Ich weiss, es ist Anfangsmonat, aber ich kann das erklären, okay? Jetzt echt irgendwie eine andere Lösung, die wir könnten suchen. Herr Lisser, wissen Sie, das ist gar kein Problem. Was war denn Ihre letzte Abbuchung gewesen? Die letzte Zahlung ist abgelehnt worden. Ah, das, Herr Lisser, gar kein Problem. Wir haben sonst noch so drei Sicherheitsfragen, die wir Ihnen könnten stellen. Genau, die erste wäre: Wie heisst Ihre Schwester? Bringen die nicht, die habe ich vor 15 Jahren beantwortet, als ich das Konto bin aufgemacht habe mit meiner Mutter zusammen. Wenn ich nur eine Chance habe, das zu beantworten, ich habe drei Schwestern, das wird nicht funktionieren. Sie was, ich sage Ihnen einfach meinen Kontostand. 25 Rappen. Der letzte Abbuchungsversuch war ein Wasser gewesen, genau, ja. Sie hat es bei mir gerade piep, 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 piep gemacht, hä? Aber kann das unter uns bleiben, so per Zufall? Das interessiert Sie gar nicht. Okay.